Ein Verb war in der Pubertät, in der es wohl keinem super geht und kam mit keinem Zentimeter seiner Verbidentität klar. Och, was all die Verben treiben, kaum sind sie im Imperfekt, lassen sie sich niederschreiben. Wo ist da der Sinn versteckt? Nehmt mir das Geplärr nicht krumm, doch komm ich ins Präteritum, dann werd ich schwach und lauf danach im Perfekt nur mit Hilfsverb rum. Verb sein ist zwar schön im Präsens, doch die Stunden gehen im Nu fort und im Grunde meines Wesens bin ich überhaupt kein Tu-Wort. Nein, aus tiefstem Silbenkern wünschte ich mir still, ich wär'n Nomen, hätt unendlich Zeit und statt Person Persönlichkeit. Also ließ es, was nicht klug war, heimlich bei einem alten Drucker mit verbeulten Kupferblechen sich einen Großbuchstaben stechen. Als es eines schönen Syntax fröhlich futternd an der Elterntafel saß, rief Muttern: Kind, sag's ehrlich, was ist los, was fällt an? Nix, so sprach's und fing kokett an, seine Lettern zu entblättern, nur dass mir vom Verb sein graute und ich mich als Nomen oute. Was die Mutter schlecht verdaute und ihr echt den Tag versaute. Großer Duden, das ist herb, Kind, so sei ein starkes Verb. So rief sie aus und schaute groß, was denken sonst die Laute bloß? Ey Mama, checkst du's mal, es geht um meine Textualität. Der Vater, Personalpronomen, dort am Hof des Paragraphen, machte, da er dies vernommen, einen Satz, und zwar einen scharfen. Jetzt ist aber, Sensesüße, setz du deine Gänsefüße unter meinen Tisch, sei artig, halte dich an die Grammatik. Nein, und wird's dir noch so passen? Ich werde mich nicht beugen. Lassen! Du gehörst in eine Zelle, ab in die XL-Tabelle, schrie der Vater wahnsinnstriefend. Wirst schon sehen, du findest dich bald wieder bei den transitiven Transen auf dem Bindestrich. Er trieb das Verb zum Tor des Satzbaus auf den Allgemeinplatz raus, obwohl ich ja so manches billige, du fliegst aus der Sprachfamilie. Wie es da stand im Wortgewand, wie ein Schimpfwort fortverbannt, verlor's zum Leben jede Lust. Ich stürz mich in den Redefluss. Sofort verschwand's uns, seufzte soft. Doch es versank samt Stamm und Endung, nahm das Leben wie so oft ganz unverhofft eine Redewendung. Weil ein Anglizismus sich dort angelnd nach so manchem Stichwort auf des Landes Zunge fletzte, der verstand es und versetzte: Ich war selbst ein Nomen mal. Du denkst, das sei phänomenal? Bei Casus Genus Numerus ist längst nicht mit dem Kummer Schluss. Doch weiß ich einen Ort, allein dort kannst du jede Wortart sein. Dort, wo man jeden Zwang vergisst und dich nach Klang und Versmaß misst. In den Tropen, wo Honig und Metrum fließen, wo Stilblüten zwischen den Kiefern sprießen, Retourkutschen über die Wortfelder fahren und Reime sich zärtlich umarmen und paaren, wo Textquellen schwellen zu murmelnden Bächen, Novellen sich schillernd an Zungen brechen, auf denen Pointen schwimmen und schnattern, darüber geflügelte Worte flattern, wo nackte Fakten zum Sprechakt posieren, wo Lautmaler auf ihre Einwände schmieren, wo Ratschläge ratschlagen, Sprechpausen schweigen und Kraftausdrücke Majuskeln zeigen, wo Helden eben zum Wortgefecht rüsten, Parolen mit ihren Zitaten sich brüsten, wo Chor um Chor das Revolverblatt zückt und beim Donner des Kanons zur Sprachgrenze rückt, wo der Thesaurus den Wortschatz bewacht, der Umbruch manch reißerischen Absatz macht und zur Strophe die Tonleiter stürmt, Doremi. Und dieses Land heißt Poesie. Das Verb kam schleunigst zur Besinnung. Seine Adverbialbestimmung war ihm jetzt natürlich klar. Praktikum beim Lyriker. Der machte ohne Kommentar seinen Traum vom Nomen wahr und widmet ihm nun dies Gedicht. Und die Moral von der Geschichte: Beachte wohl beim Sprachenspiele, auch die Worte haben Gefühle. Dankeschön.